Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Liebe Geschwister im Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ich bin sehr kaputt. Liked bitte dieses Video, teilt dieses Video und kommentiert auch, damit wir viele Menschen erreichen. Ich habe heute die Nachricht bekommen von einem meiner besten Freunde, dass sein Sohn Verdacht auf Blutkrebs hat. Und deswegen bitte ich euch darum, Dua zu machen. Macht Dua, sagt, oh Allah, mache, dass das Ergebnis darauf hindeutet, dass der Junge keinen Blutkrebs hat. Oh Allah, mache, dass der Junge gesund ist, weil ich bekomme morgen das Ergebnis. Und Allah subhanahu wa ta'ala, jetzt könnte jemand sagen, ja, aber das Ergebnis steht doch jetzt vielleicht schon fest. Erstmal, vielleicht steht es jetzt noch nicht fest, aber Allah hat schon immer gewusst, dass wir jetzt Dua machen werden, und vielleicht hatte wegen unserer Dua, die wir jetzt gehört haben, 50.000 Jahre geschrieben, bevor die Schöpfung erschaffen wurde, dass der Junge keinen Blutkrebs hat. Ja, er ist ein kleiner Junge, möge Allah ihn gesund machen und möge Allah ihn vor dieser Krankheit beschützen. 2 Jahre ist er. Möge Allah den kleinen Jungen schützen. Oh Allah, mache, dass der kleine Junge keinen Krebs hat. Oh Allah, mache, dass der kleine Junge keinen Krebs hat. Macht bitte Dua, liebe Geschwister. Und teilt dieses Video, liked dieses Video. Umso mehr Leute Dua machen, umso besser. Jazakumullah khairan. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.